Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Episode von 4 Minuten Geschichte, Kunst und Kultur in Wien mit eurem virtuellen City Guide Kim Ferrandina Guriu. Wenn ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, dann macht es bitte noch jetzt. Hinterlasst uns bitte Likes und Kommentare und ihr könnt uns auch gerne unterstützen, indem ihr Touren bucht oder uns auf Patreon unterstützt. Dazu hinterlassen wir euch alle Informationen in der Beschreibung. Sudala, heute geht es wieder mal um einen dieser Habsburger, Maximilian II., Kaiser des Heiligen Römischen Reiches im 16. Jahrhundert. Übrigens, Maximilian war ein sehr beliebter Name 2020 für Neugeborene hier in Wien. Aber jetzt zurück zu ihm, zu dem im 16. Jahrhundert. Er war der Sohn des Ferdinand I., jenem, dem wir auch die spanische Hofreitschule verdanken. Und dieser Maximilian war der erste in Wien geborene Kaiser. Verstorben ist er in Regensburg. Beigesetzt wurde er in Prag im St. Veiter Dom, genauso wie seinen Vater. Zu seinem Onkel Karl V., König von Spanien, Kaiser des Heiligen Römischen Reiches zu dieser Zeit, hatte kein besonders gutes Verhältnis, weil dieser versucht hatte, den eigenen Sohn als nächsten Kaiser einsetzen zu lassen. Was ich aber ehrlich gesagt verstehen kann, dass man den eigenen Sohn als Kaiser sehen will, zumindest zu dieser Zeit. Zweiteres hat ihn Karl V. davon überzeugt, eben die eigene Cousine zu heiraten. Warum denn das? Wir hatten eine spanische und eine österreichische Linie. Man wollte alles schön in der Familie behalten. Und so hat man versucht, gegenseitige Erbansprüche durch diese Heiraten untereinander zu schaffen. Und man wird es soweit so treiben sogar, dass der Onkel die eigene Nichte heiraten wird. Dazu musste man ja auch den Papst natürlich überzeugen mit einer sogenannten Handsalbe. Man könnte ja von Bestechung sprechen. Aber so wird auf jeden Fall dieser Maximilian I., dieser Habsburger, der dem dieses Glück widerfährt, die eigene Cousine heiraten zu müssen. Naja, kann man machen, muss man ja nicht unbedingt. Er wird inmitten der Reformation und der Gegenreformation aufwachsen, inmitten noch der Renaissance und war auch den Protestanten sehr wohlgesonnen und wäre wahrscheinlich selber einer geworden, wenn er nicht hätte dem eigenen Vater versprechen müssen, dass er zumindest offiziell nicht dazu übergehen würde. Und außerdem, er hätte ja auch nie Kaiser werden können, wenn er dazu übergegangen wäre, offiziell. Tatsache ist, dass er an seinem letzten Lebenstag die Sterbenssakramente verweigern wird, die katholischen, was auch einiges über diese Person aussagt. Wie gesagt, er wächst inmitten der Renaissance auf, Übergang zum Manierismus. Einige Wissenschaftler werden für ihn arbeiten, Botaniker wird er beschäftigen. Ebenfalls einen sehr bekannten Maler, Giuseppe Arcimboldo. Da könnt ihr auch ein Bild von ihm sehen, haben wir auch im Kunsthistorischen Museum. Wenn ihr mehr dazu wissen wollt, könnt ihr auch gerne Touren bei uns buchen. Und noch etwas. Ich sprach in einer Episode über die Frauen, über diese Anna, über einen Elefanten hier in Wien. Ja, genau das war eigentlich auch geschichtlich, weil dieser Maximilian II. Brachte einen Elefanten hier in Wien. Stellt euch vor, ihr seid hier in Wien, natürlich nicht da, aber in der Innenstadt und ihr seht einen Elefanten, sicher merkwürdig heute und sehr merkwürdig damals auf jeden Fall. Jetzt ist noch die Frage natürlich, warum drehen wir diese Episode hier? Warum nicht in der Nähe der Stallburg, die durch ihn gebaut worden ist, warum nicht im Areal des Schlosses Schönbrunn, welches von ihm angekauft worden ist, das Areal hier, weil wir hier ganz viele Rosskastanienbäume haben, die uns Schatten spenden. Wir sind hier in der Praterallee und in Wien haben wir um die 22.000 Rosskastanien, die uns immer wieder im Sommer Schatten schenken und durch ihn wurden diese vom Osten Europas in Westen hier in Wien verpflanzt und dann wurden die Samen in ganz Europa verbreitet. Also das verdanken wir auf jeden Fall ihm. Wenn ihr es nicht gewusst habt, könnt ihr mir gerne auch einen Kommentar hinterlassen. Ich bedanke mich euch für die Aufmerksamkeit und wir sehen uns natürlich nächste Woche für die nächste Episode von 4 Minuten Geschichte, Kunst und Kultur in Wien. Danke nochmals und bis zum nächsten Mal. Ciao! Geht es wieder mal um einen, ich bin noch nicht bereit mit dem Baum. Er sagte, dass er im Spinnefand sei. Was ist los? Sicher merkwürdig heute. Wieder mal einen Haps, nochmal.